hallo meine lieben willkommen zurück auf meinem kanal schön dass du da bist und die zeit für diese meditation nimmst heute möchte ich dir eine meditation zeigen die dich sanft einschlafen lässt vielleicht hattest du einen lang stressigen tag und brauchst gerade ein wenig entspannung jetzt dürfen all deine probleme beiseite gelegt werden jetzt ist deine zeit nur für dich um wieder bei dir anzukommen und dich wieder mit dir selbst zu verbinden sei dir bewusst dass alles in wellen kommt egal was dir gerade im kopf schwirrt warum sich deine gedanken kreisen alles kommt und alles geht wieder vorbei schau wie sämtliche gedanken an dir wie wolken vorbeiziehen und wenn ein gedanke doch mal länger da bleiben möchte dass auch diese kurz zu und schick ihn dann liebevoll weiter ich hoffe du liegst in einer bequemen position die sich für dich angenehm anfühlt richte noch ein letztes mal dein kissen und deine position im liegen damit du gleich in die welt der träume gleiten kannst schließe sanft deine augen und atme tief ein und aus tief ein 1 2 3 4 halten und ausatmen 1 2 3 4 5 6 tief ein 1 2 3 4 halten und ausatmen 1 2 3 4 5 6 und ein letztes mal tief tief einatmen 1 2 3 4 halten und ausatmen 1 2 3 4 5 6 richte nun deine aufmerksamkeit auf die muskeln in deinen augen gliedern entspanne die kleinen muskeln und immer mehr und immer mehr die augen glieder werden mit jedem meiner worte immer schwerer und schwerer und schwerer lasse die entspannung die du bisher erreicht hast über dein gesicht deine schultern kein rücken in deinen ganzen körper fließen du atmest tief ruhig und gleichmäßig stell dir jetzt vor wie du dich auf einer weichen grünen wiese befindest das gras ist sanft und angenehm unter deinen füßen und die sonne strahlt warm auf deine haut du fühlst dich sicher und geborgen du siehst vor dir einen wunderschönen garten die luft des mild und erfüllt vom blütenduft deine füße berühren den weichen boden und du fühlst dich sicher und geborgen mit jedem ausatmen legst du vorsichtig deine gedanken des tages in diesen garten ab jeder gedanke ist wie ein buntes blütenblatt das sanft auf dem boden fällt sie schweben sanft zur erde hinab und lösen sich auf während du ausatmen während des ausatmens spürst du wie du dich mit den energien der natur verbindest du fühlst dich nicht mehr getrennt von dieser welt sondern du bist ein teil von ihr visualisiere wie wurzeln von deinen füßen tief in die erde hinab reichen und du dich mit der erdkraft verbindest du atmest nicht nur luft ein sondern nimmst die energie der natur auf die dich erneuert und belebt stell dir vor wie jede einatmung dich tiefer mit der lebendigen natur verbindet du spürst die sanfte brise die dich umgibt hörst das flüstern der blätter und fühlst die energie die durch dich fließt in resonanz mit der schönheit um dich herum vor dir entsteht langsam aus dem kern eines majestätischen baumes eine glimmernde kugel diese kugel wie ein funkener kristall beginnt sich zu formen und sendet dir schimmernde strahlen in alle richtungen ihr sanftes leuchten zieht dich mit einer unbeschreiblichen anziehungskraft an jeder schritt den du auf sie zugehst fühlt sich an als würdest du eine unsichtbare barriere durchqueren die raum und zeit zu durchdringen scheint es ist als ob du in einem zwischenraum stehst wo die grenzen zwischen realitäten verschwimmen dieses licht ist der anfang eines versteckten gartens in dir ein raum in dem sich die essenz deines seins in all ihrer klarheit und reinheit zeigt je näher du diesem leuchtenden zentrum kommst desto stärker spürst du eine innere ruhe und ein gefühl der heilung eine vertrautheit es ist als ob dieses licht die verborgenen muster deiner seele kennt und dich einlädt diesen raum der grenzenlosen möglichkeiten zu betreten du spürst eine sanfte umarmung der liebe die dich willkommen heißt es ist als ob das licht deine gedanken liest deine sehnsüchte versteht und dich einlädt in diesem raum der grenzenlosen freiheit des seins zu verweilen lass dieses licht dich durchfluten dich umarmen und jeden zweifel jede anspannung in seinem strahlenden glanz auflösen du bist hier sicher geliebt und getragen spüre wie es dich einlädt die enge des alltags hinter dir zu lassen und dich in einer welt ohne begrenzungen ohne ängste bekommen heißt hier bist du vollkommen du selbst mit dieser wundervollen energie legst du dich sanft auf diese wiese hin spürst in jeder einzelnen zelle deines körpers was für eine liebe dich umgibt wie viel liebe in dir ist wie viel liebe um dich herum ist erlaube es dir jetzt komplett loszulassen einfach bei dir zu sein du erinnerst dich wie wundervoll du bist was für eine kraft in dir steckt wie viel liebe in dir ist und du erinnerst dich wer du wirklich bist verweile in dieser energie jetzt ein augenblick die dich sanft in den schlaf wägt vor dem schwierigen die dich sanft in den schlaf wägt wie viel liebe in dir sind wie viel liebe in dir ist am r관이 in der schlaf wägt wie viel liebe in dir steckt wie viel liebe in dir ist Vielen Dank.